Hallo, Servus, der Andreas hier mit einem kurzen Tipp. Ja, wenn du auch einen Campster hast, dann kennst du vielleicht das Problem, dass die Sitze manchmal etwas quietschen. Moment, vielleicht kannst du es hören. Ja, und das kann ganz schön nervig sein. Ich habe jetzt mal ein bisschen nachgesehen, woran das liegen könnte und bin da auf etwas gekommen und das möchte ich dir jetzt ganz kurz zeigen. So, auf dem einen Sitz hast du ja gehört, wie es gequietscht hat. Ich hoffe, du konntest es hören. Ja, und jetzt sitze ich auf dem anderen Sitz und da hört man nichts mehr. Und ich zeige dir jetzt, was ich gemacht habe. Es gibt natürlich verschiedene Ursachen, warum es quietscht, aber ich habe bei mir herausgefunden, dass hier an der Stelle, an der hier die Arretierung für den Drehsitz ist, dass es hier immer etwas gerieben hat und dadurch kam das Quietschen. Und da habe ich ein bisschen Gewebeband rumgemacht und weg war's. So, jetzt muss ich hinzufügen, dieses Klebeband, das ich hier um diese Stelle gemacht habe, das habe ich nach einigen Monaten dann auch wieder mal erneuern müssen, also es wetzt immer noch. Aber wie man hören kann, es wirkt. Es mag jetzt nicht die einzige Stelle sein, vielleicht ist bei anderen Campstern ein anderes Problem vorhanden, aber bei mir hat es hier geholfen. So, das war's auch schon wieder. Ich hoffe, ich konnte dir die eine oder andere Anregung geben. Wenn du es ausprobieren willst, probier es auf deine Verantwortung aus. Ja, ich freue mich, dass du zugesehen hast und wir sehen uns dann im nächsten Video. Ganz wichtig, nicht vergessen, Daumen hoch und Kanal abonnieren. Ja, und bis dann zum nächsten Mal. Servus.